Er hier hat sich selber zum König gekrönt. Jetzt ist sein Königreich Deutschland verboten, weil sein Verein kriminell ist und gegen die Verfassung soll verstoßen. Sie verbreitet antisemitische Meinungen, akzeptieren den deutschen Staat nicht und ist zum Beispiel ein Schweizer. Zu dem nachher gerade mehr. 2012 gründete Peter Fitzke das Königreich Deutschland, abgekürzt KRD. In einer Zeremonie mit Schwert, Pelz das Königreich episch eingeläutet. Sie meinen, dass es Bundesrepublik Deutschland gar nicht gibt. Darum akzeptieren sie die Gesetze und Behörden vom deutschen Staat nicht. Sie haben einfach ein eigenes Königreich gegründet. Ein Fantasiestaat mit eigenen Schlössern, Spitälern, Untertanen und sogar einer eigenen Bank. Dort wechselt man seine Euros gegen die Währung vom Königreich. Mit der kann man KRD Krankenversicherungen, Führerschein und Kurs kaufen. Viele Leute haben einfach auch Privatgeld gespendet. So ist KRD zu Millionen gekommen. Das klingt jetzt alles ein bisschen nach einer Märchenwelt. Der Verein sei aber alles andere als harmlos, sagt der deutsche Innenminister. Es handelt sich hier um kriminelle Strukturen und um ein kriminelles Netzwerk. Der Verein selber sagt, er hätte etwa 6000 Mitglieder. Die deutsche Geld von der KRD ist auch über mehrere Schweizer Bankkonten geflossen, wie zum Beispiel bei der Postfinance. Wie erstaunt bist du, dass so etwas 13 Jahre existiert hat?